Leben und Taten des scharfsinnigen Edlen Don Quixote von La Mancha. Don Quixote von La Mancha, Edler von Tobosa, nannte sich ein Ritter, dessen Geist nach Abenteuern heiß entbrannte. Auf dem Schlachtross Rosinante sprengt er wohlbewehrt zum Streite. Hoch zu Esel ritt sein Knappe Sancho Panza ihm zur Seite. In der Schenke, die für ein Kastell erhielt aus alten Tagen, musst auf sein Gebot der Wirt ihn feierlich zum Ritter schlagen. Kellermagd und Köchin reichten Schild und Helm, gleich Edelfrauen. Und als Schmucker Fackelpage ließ der Schweineherd sich schauen. Hochwillkommenes Abenteuer. Schwarze Riesen dort am Hügel drohten ihm, und nach dem Hügel sprengt er mit verhängtem Zügel. Doch nur Trug und Blendwerk war es, und die drohend schwarzen Riesen haben in der Nähe betrachtet, als Windmühlen sich erwiesen. Einem reisenden Barbiere raubt er kühn sein Seifenbecken, um sofort mit ihm sein edles Heldenhaupt sich zu bedecken, glaubend, dass den goldenen Zauberhelm Mambrins er sich errungen, dessen Ruhm und Preis in alten Ritterbüchern ward gesungen. Grimm erfasst ihn, als ein Haufe von grobbäuerlichen Gesellen tat den armen Sancho Panza prellend gegen Himmel schellen. Mannhaft unterdrückt er aber seines Zornes ganze Schwere. Denn wer weiß, ob nicht das Gleiche sonst ihm selbst geschehen wäre. Eines Löwen Käfig ließ er öffnen sich, nach Kampf begehrend. Auch dem Könige der Tiere sich als grimmer Held bewährend. Doch der Löwe hat des Kampfes mit dem Edeln nicht begehret. Und, anstatt der Krallen, ihm das Hinterteil nur zugekehret. Falschen Wahns für Räuberhüllen haltend ein paar Wassermühlen. Naht zu Schiff er, an den schnöden Räubern seinen Mut zu kühlen. Doch der Ritter samt dem knappen Wehr, versunken in den Wogen. Hätt ein alter Mühlknecht beide aus dem Sturzbad nicht gezogen. Ein lebenslustiges Herzogspaar erwies zum Scherz ihm Huld und Gnaden. Und geruht selbst, auf ihr Jagdschloss ihn und Panza einzuladen. Und der Ritter fühlte darob beglückend sich und stets beglückter. Und war er bisher verrückt schon, ward er jetzt noch viel verrückter. Toll und immer toller trieb der Edle jetzt des Allerwegen. Einer Büffelherde selber stellt er sich zum Kampf entgegen. Dass der vielgetreue Sancho, unter seinem Esel kauernd, stöhnt und seufzt, sein traurig Schicksal tief beklagend und bedauernd. Eine Schar von Schweinen treibt der Tolle sinnlos in die Enge. Und sein Tun verfällt schon mitleidslos dem Spott und Hohn der Menge. Aber wo die Not am höchsten, naht die Hilfe auch voll Erbarmen. Und Carasso, Don Quixotes braver Landsmann, half dem Armen. Unerkannt, als irrender Ritter von dem Silbermond, besieget. Der im Zweikampf ihn, der im Allsiegerwahn sich stets gewieget. Und sein Leben ward vom Sieger ihm geschenkt, mit dem Begehre. Dass er baldigst friedlich still zurück in seine Heimat kehre. So geschah's, und Herrn und Diener überkam's mit stiller Wonne. Als ihr Heimatdorf sie wieder sahen im Glanz der Abendsonne. Bald genas der arme Mann vom Wahn und Lug und Trug hienieden. Und entschlief in Sanchos treuem Arm, mit Gott und Welt im Frieden.